Milano wurde übrigens produziert von Guacamole, das ist ein Produzent, der kommt glaube ich aus Nigeria, der hat für Tiva Savage produziert, für Burner Boy für einen Haufen Leute Von Guacamole oder von Ich mach Spaß Guacamole, wo ist das? In Afrika Guck mal hier unten, Alter, schönes Ding zusammen, aber während der Dreharbeiten von Dogs haben die beiden einfach auf bescheuert noch ein Video gedreht Einfach so mit den Dreharbeiten Let's go, da ist er, aber das ist jetzt nur, ist das jetzt, welches gucken wir denn? Vor 10 Stunden Der hier, guck mal Boah, das ist ein schöner Beat, ich hoffe, das ist der Okay, fängt der so an mit Ja oder nee? Ja, Mann Okay, das ist der Der vor 10 Stunden Der liegt Der wurde schon Wir ziehen uns jetzt einfach in eine inoffizielle Leak-Version einfach rein Let's go Lass uns fliegen, lass uns frei sein Lass uns hoch bis an die Skylight Nie mehr klein, Geld zählen, lila scheine Sehen, bist du bei mir, babe Gucci Prada oder Balenciaga Nie mehr Platte sein, wieder mal Nie mehr klein, Geld zählen, lila scheine Sehen, bist du bei mir, babe Wer wird, moi, Habiba, du seh, Savalé Wer wird, moi, Habiba, Direction Chance, Élisée Ah, nice Direkt voll die Laune Fische, nur ich, Melaná Denn ich will, dass du weiter siehst Mailand und auch Paris Ich bring dich zu Fische, nur ich, Melaná Melaná Fische, nur ich, Melaná Nimm mir deine Hand, schau dich an Und ich zeig dir die Welt, zeig dir dies und das Die Laufe, nuestra sungefest dando perdológische Aufsch Fische, nur ich, Melaná Mit me Baby zu Fische, nur ich, Melanum Fische, ich will, dass du Rest Fäder, du bist. Ein geiles Video. Zeig mal was. Joni zeig uns was. Du musst das Ding füllen mit Video. Nochmal. Lass es mal. Dafür, dass wir kein Video haben und alles. Hast du Bock? Ich meine, du bist eh der King of Freestyle auch. Aber hast du Bock, das Ding mal ein bisschen a cappella hier reinzuhauen? Ich hab dich auf dem großen Bild dann für unseren YouTube-Challenge. Lass uns frei sein. Lass uns hoch bis zum Skyline. Nie mehr Kleingelzehn, lila Scheine sehen, bist du bei mir, Babe. Gucci Prada oder Balanzjager. Nie mehr Pleite sein wie damals. Nie mehr Kleingelzehn, lila Scheine sehen, bist du bei mir, Babe. Ja, weg, moi, Habiba, tu c'est ça va, Ali. Ja, weg. Mann, ich bin doch am Arbeiten. Ja, weg, moi. Das war doch Auto-Tune. Habe ich doch gleich gehört. Hör mal, was ist das? Du verarschst uns ja hier. Was ist das? So haben wir damals im Auto gemacht. Oh, Mann. Ja, sie hat auch nur Liebe im Chat dafür. Ja, die Leute lieben dich. Zurecht, zurecht. Jetzt mal ein bisschen vor. Ich bin... Das ist so ein Song, ich habe mich das erste... Ich liebe ja hier Burn the Boy und diese ganze Musik liebe ich. Ja. Und deswegen war das sozusagen ein Song. Der war voll wichtig einfach, weil ich den Stil probieren musste. Wir machen nur next. Untertitelung des ZDF, 2020